Hallo und willkommen zu unserer Serie Mein Laptop von innen. Hier möchte ich euch in einem schnellen Überblick zeigen, wie ihr den Akku tauscht und wie ihr an die wichtigsten Komponenten herankommt, wie SSD, RAM, Lüfter. Ich zeige euch dabei das Innenleben des Laptops. Ich zeige euch auch, was es an Tipps und Tricks noch gibt, was ihr vielleicht beachten müsst. Und dass es im Grunde genommen nicht so schwer ist, einen Laptop aufzuschrauben und an die einzelnen Komponenten heranzukommen. Legen wir los. So, wir haben hier ein Acer Aspire 5 und ich zeige euch auch gleich die genaue Modellnummer, aber zuallererst stellen wir sicher, dass das Laptop nicht mehr mit dem Ladekabel verbunden ist. Die genaue Modellnummer finden wir hier auf der Rückseite und zwar hier drüben. Und mit dieser Modellnummer findet ihr super einfach alle Ersatzteile speziell für dieses Gerät bei uns im Shop. Allgemein lässt sich zu dem Gerät noch sagen, dass hier ein Displaytausch relativ einfach ist. Dafür muss man nämlich nur den Frontrahmen abnehmen und kommt so an das Display ran. Bei der Tastatur ist es so, die kommt zusammen mit dem Topcase, wohingegen das Touchpad einzeln tauschbar ist. Um das Gerät jetzt zu öffnen, muss man zuallererst alle Schrauben rausnehmen. Die sind auch super gut ersichtlich hier. Und die sind alle gleich lang und das sind auch ganz normale Kreuzschrauben. Das heißt, da findet man auch einen ganz normalen Kreuzschraubendreher. Ich nehme jetzt hier ein Universalwerkzeugset. Ich verlinke euch das auch in der Videobeschreibung, falls ihr da Interesse habt. Hier ist nämlich so gut wie alles dann, was man so gebrauchen kann. Pinsetten, Öffner, ein Schraubendreher-Set mit echt so gut wie allen Aufsätzen, die man sich so vorstellen kann. Das habe ich mir jetzt hier allerdings schon mal zurechtgelegt. Und für die Kreuzschrauben am und im Gerät nehme ich hier ein PH0, was auch hier drauf steht. Und dann kann man die Schrauben so einfach rausmachen. Wenn man die Unterseite jetzt vom Gerät trennen will, dann kann man hier die Verbindungslinie sehen. Und genau da muss man dann auch rein und eine Öffnung finden. Das läuft hier einmal um das Gerät herum, auch auf der Rückseite. Und da benutze ich jetzt einen der Öffner aus dem Set, welche man da nimmt, ist eigentlich auch egal. Und dann versuche ich hier auf der Rückseite anzufangen und versuche da eben zwischen Gehäuse und Gehäuseunterseite so eine kleine Öffnung zu schaffen. Und das nach Möglichkeit, ohne das Gerät zu zerkratzen. Naja, und da gibt es immer mal so, da kann man schauen. Manche Stellen gehen da einfach besser als andere. Da kann man einfach gucken, wo es am einfachsten geht. Wenn das irgendwo mal nicht so gut geht, auf jeden Fall schauen, ob wirklich alle Schrauben draußen sind. Und dann kann man zum Beispiel auch versuchen, ob das vielleicht von der Frontseite besser geht. In dem Fall zum Beispiel ist das auch kein schlechter Anfang. Und dann hebelt man die Unterseite nach oben. Das knackt auch oft echt ziemlich laut. Das kommt auch drauf an, wenn man das Gerät noch nie geöffnet hat, ist das teilweise noch stärker verbunden. Und da kann das schon sehr laut knacken. Das ist aber völlig normal. Da braucht man sich also keine Gedanken zu machen. Und so arbeitet man sich einmal um das Gerät herum. Auch hier drüben bei den Anschlüssen. Da probiere ich dann einfach ein bisschen vorsichtig zu sein, um da nichts rauszubrechen. Das geht hier nämlich durchaus ein bisschen schwerer. Und irgendwann kann man dann mit den Fingern drunter greifen und das eben einfach mit so ein bisschen Wippen und Rütteln nach oben hin wegziehen. So sieht die Unterseite dann von innen aus und so das Gerät. Bevor wir irgendetwas weiteres machen, trennen wir hier auf jeden Fall erst einmal den Akku vom Mainboard, dass das Gerät auch wirklich keinen Strom mehr hat. Und wir sehen hier das Kabel und den Anschluss und den Stecker, den kann man in dem Fall auch am Kabelbund fassen und dann einfach nach unten hin rausziehen. Genau so.
Und dann können wir mal schauen, was man hier noch so sehen kann. Da fällt als erstes mal hier der Platz für eine 2,5 Zoll HDD oder SSD auf. In dem Fall ja, ist das Gehäuse hier schon drin. Das wird dann also einfach hier drauf geschraubt und mit dem SATA-Stecker hier verbunden. Dann sehen wir hier noch das WLAN-Modul mit den beiden Antennen. Direkt darüber ist der Lüfter, der sich auch einzeln tauschen lässt, und der Heatsink. Hier sehen wir die SSD und da haben wir noch den RAM. Um den Akku auszubauen, muss man nur diese zwei Schrauben hier lösen. Und dann kann man den Akku nach oben hin aus dem Gerät nehmen. Der ist jetzt hier noch im Klebeband. Ja, und dann kann man den tauschen und das geht wirklich super einfach. Direkt unter dem Akku sehen wir hier noch das Touchpad bzw. die Halterung. Und da ist es so, dass man die beiden Schrauben hier rausnehmen muss und die Kabel trennt. Und dann kann man das Touchpad quasi von der anderen Seite entgegennehmen. Und bei den Steckverbindungen ist es so, das sind Kippstecker, also da nicht einfach das an dem Kabel ziehen. Da ist es so, die klappt man erst nach oben hin auf. Genau so. Und dann kann man das Kabel rausnehmen. Auf der Seite genauso. Nach oben klappen, Kabel raus. Und beim Wiederverbinden, das kann man hier ganz gut sehen, einfach nur sicherstellen, dass das bis zu der weißen Linie wieder im Stecker sitzt. Genauso. Stecker zu. Und dann hat man das schon erledigt. Den RAM zu tauschen ist wie bei eigentlich allen Geräten extrem einfach. Der wird nur von diesen beiden silbernen Klammern hier an der Seite gehalten. Das heißt, die zieht man so ein bisschen nach außen und schwuppdiwupp ist der RAM auch schon draußen. Und ja, Wiedereinbau genauso einfach. Der wird in den Slot geschoben, das Ganze rein und nach unten gedrückt, bis die beiden Klammern hier wieder einrasten. Ähnlich unkompliziert ist auch die SSD, die nur von einer Schraube hier unten gehalten wird. Und sobald man die draußen hat, sieht man schon, wie sie einem hier entgegenkommt. Dann kann man die aus dem Slot ziehen und eben auch so einfach tauschen. Hier ist übrigens die CMOS-Batterie unter der SSD. Falls man die also mal tauschen will, die ist hier aufgeklebt und hier mit dem Mainboard verbunden. Den Stecker kann man einfach rausziehen. Das mal so nebenbei. Ja, und die SSD kommt dann einfach hier wieder zurück. Ich glaube übrigens, dass hier unten genau noch eine Halterung für eine verkürzte SSD drin ist. Das heißt, ja, wenn man eine verkürzte hat, dann kann man hier auch auf eine lange umrüsten. Andersrum weiß ich jetzt nicht, ob das Sinn macht. Auf jeden Fall, die SSD kommt wieder rein. Wird so ein bisschen nach unten gedrückt und wieder verschraubt. Wie eingangs erwähnt, kann man hier bei dem Modell auch den Lüfter einzeln tauschen. Und da ist es so, der wird einmal von den zwei Schrauben hier gehalten und man muss auch das Kabel, das hier entlang läuft, rausnehmen. Das hat jetzt hier noch so ein kleines Klebeband drauf. Auch das kriegt man einfach weg. Ich versuche einfach hier so wenig wie möglich an die Platine dran zu kommen. Dann sind die Schrauben raus, kann man den Lüfter hier nach oben hin aus dem Gerät nehmen. Und ja, ich weiß nicht, ob ich jetzt hier unbedingt zwingend an dem Kabel ziehen würde, aber man kann den Stecker hier auch seitlich fassen und dann nach hinten aus dem Gerät nehmen. Und ja, bei dem neuen Lüfter einfach noch ein Hinweis, bei dem Kabel, je nachdem wie das geliefert wird, wie rum das ist. Auf einer Seite des Anschlusses hier kann man Kontakte sehen und die zeigen in dem Fall beim Wiederverbinden nach oben. Und ich würde das auch zuerst wieder verbinden. Da hat man das einmal weg und zweitens vergisst man es nicht, nachdem man den Lüfter wieder eingebaut hat. Das ist nicht so prickelnd. Ja, und dann einfach den Lüfter wieder hier auf die Gewinde drauflegen, der sitzt, und verschrauben. Also wirklich absolut kein Hexenwerk.
Beim Akkueinbau muss man den eigentlich nur wieder auf das Gerät drauflegen. Und zwar hat er hier noch so kleine Hilfsöffnungen, die genau hier in die Führungshilfen kommen. Das heißt, sobald er hier drauf liegt, sitzt er genau wie er sitzen muss. Und dann kann man den wieder verschrauben. Und auch hier natürlich super wichtig, nicht vergessen, das Akkukabel wieder zu verbinden. Auch da möchte man natürlich nicht, dass der dann irgendwie nicht mehr funktioniert und man den nochmal aufmachen muss. Das geht bis ganz zum Ende rein. Hier zeigen die Kontakte übrigens nach unten. Deswegen ist hier auch dieser kleine Punkt drauf. Und ja, schon kann man die Unterseite wieder verbinden. Gut, die Unterseite kommt jetzt einfach wieder von oben auf das Gerät und wird nach unten festgedrückt. Und da kann man wirklich feste drücken, dass die ganzen Einraststellen auch wieder fest sitzen. Und ich gehe dann am Ende auch immer einmal um das Gerät herum und schaue, dass nirgendwo mehr eine Lücke zu sehen ist, dass wirklich alles zu ist. Und dann muss man das Gerät nur noch wieder verschrauben und ist damit durch. So, ich hoffe, das Video hat euch weitergeholfen. Wenn ihr noch Fragen oder auch Anregungen habt, lasst uns gerne einen Kommentar da. Und dann wünsche ich euch viel Spaß beim Schrauben. Bis zum nächsten Mal. Ciao.